7, 3, 5, 5, 7, 15. Klingt ja alles recht gut und schön, kenne mer aber net brauchen, ehrlich gesagt. Ich lass es jetzt alles einmal da. Und da tun mer mal die überflüssigen Waffen rein, die mer jetzt momentan einmal net brauchen. Brandy, Figaro, Heinz Spack. Ja, frag mich bitte net, wieso die Namen jetzt grad, aber mir ist nix Besseres eingefallen. Naja, aber die Granaten kennt ma mitnehmen. Ja. So, dann gehen mer schnell was kochen. Vielleicht. Naja. Wieso hab ich so damit gerechnet, dass es nix ergibt beim Kochen? Vielleicht ergibt's da hinten was. Ah, siehst, wir können schon Munition herstellen. Nuka-Granaten, was fehlt uns da? Kleber. Toll. Heilung, nix, nix. Na, na, na. Da hilft ja nix. Schas mit Uhren. Es hilft mir aus, dass es net geht, so wie ich mir das jetzt vorgestellt hab. Und ja, ich hab e gewisse Vorstellung gehabt, jetzt grad, wie das hätt können ablaufen, weißt? Ach scheiße, jetzt bin ich wieder da herum. Und von da hab ich alles. Ja, genau. Und von da drüben hab ich alles da wieder. Schas. Na, egal. Ja, wir werden unseren Charakter jetzt ein bissel ausrüsten. Und Diamond City werden wir anders entdecken. Wart einmal. Wart einmal, ich hab eine andere Idee. 308. Wo war denn das jetzt da? War das überhaupt da herinnen? Ammo. Na? Na? Scheiße. 038, was hab ich da für Waffen? Ah, Fridolinski. Heinz Spack. 45. Da können wir auch herstellen. Ich schau jetzt einmal nur grad. Wow, ich glaub, ich hab's grad ein bissel übertrieben. Schrot? Für Schrot braucht ma, glaub ich, Blei, gell? Richtig, und Blei hab ich grad net. Ja, es hilft nix. Wir müssen dabei so verbleiben. Warte mal ganz kurz. Okay, die wird aber schneller nachladen. Hat da unten irgendwas, wo ma schnell probieren könnten? Na, da können ma's probieren. Beim wilden Mischling. Oder beim milden Wischling. Müssen wir uns was einfallen lassen. Ich werd mir was überlegen. Jetzt haben wir eh schon wieder über eine Stunde, was jetzt eigentlich net beabsichtigt war. Ich wollt halt eigentlich weiter sein, aber ich glaub, es wird gscheiter sein. Ich rahm den Charakter zumindest so weit aus, was wir brauchen, um Ja, uns bleibt eh nix anderes über. Charakter ausrahmen, hinlegen und einfach schauen, dass wir irgendwie weiterkommen. Ja. Atomic Cocktail. Energie widerstehen, Feuer widerstehen. Dann nehmen wir's mit. Ja, wir werden das alles verkaufen. Mal schauen, was wir verkaufen können. Genau. Die Mods, wo hab ich denn die Mods? Die Mods hab ich da in der Werkbank drinnen. Wir werden das anders machen das nächste Mal. Das nächste Mal gehen wir direkt Diamond City. Ohne dass wir uns da auf irgendwas einlassen. Ja. Uns wird nix anderes überbleiben, als dass wir's so machen. Da können wir ein bissel was verkaufen, was wir nicht unbedingt brauchen. Und der Rest, den sehen wir dann. Genau. Wir werden ja nicht aufgeben so schnell. Radioaktives Wasser. Aber wart einmal. Wart einmal. Mir ist grad was eingefallen. Ja, sorry, dass es da jetzt ein bissel ein Herumgetue ist. Aber wie du siehst, ich hab ein paar Probleme. Die muss ich grad noch lösen, bevor wir in den Überlebensmodus umklettern. Okay, die Carla, der Tramper, ist net da, gell? Na. Da hab ich Wasser. Was hab ich denn da? Gar nix, gell? Ja, wir müssen das jetzt noch ein bissel hinkriegen, bevor wir in den Überlebensmodus treten, weil das wird dann heftig. Du hast's ja grad gesehen. Ja. Na, das wird lustig. Mal um Sunshine Tidings. Ich glaub, dass wir da aber auch irgendwas mit Wasser gemacht haben. Ich bin mir jetzt aber nicht mehr sicher. Na, haben wir auch nix gemacht. Da haben wir auch nur ausgeräumt, gell? Ja. Wissts was, wir dan da jetzt nimmer lang umetum. Beim nächsten Mal. Na, wir kennen noch was anderes probieren. Entschuldigung. Drumlin Diner. Was? Hey, Carla. Wieder zurück? Zeit fürs Geschäft? Ich habe ein paar Minuten, um mir dein Angebot anzusehen. Ich habe von allem etwas. Ja, du brauchst nur zagen, mehr net. Nudelholz, was haltst davon? Wir machen das LP mit Nudelholz. Ich nemm das mit Absicht mit. Weil wir müssen schauen, Absinth, wir müssen nämlich schauen, dass wir unsern Charakter a bissel wenigstens aufbringen. Is ja drei Stimpacks. Carla, wenn du net schon so alt wärst. Kenny. So. Wart einmal. Ich hab da grad was. Stahl, Kupfer, Kristall, Keramik. Schlampe. Ah, Entschuldigung. Da. Ja, a bissel was werden wir brauchen, es hilft nix. Keramik, Klebeband, Kuchenform, Aluminium, ganz wichtig. Aluminium, Plastik brauchen wir net unbedingt. Das brauchen wir aber. Jetzt schau ich nur grad, was ich noch andrahen kann. Und ich red aber wortwörtlich von andrahen. Glasfaser, Strohkissen, Stoff, Superkleber. Kupfer. So. Was soll die Gute daran ersticken? Ich hab jetzt eigentlich eh nix mehr, was ich noch verkaufen könnt. BZW. Wir werden wahrscheinlich eh bis über beide Ohrwascheln voll sein. Psychoanalytikum. Ah Gott, ich sag das, da machst das mit. Munition. 308, die könnt ma brauchen, da haben wir momentan nix im Einsatz. Schrot nehmen wir noch mit, a bissel was. Ja, Kleidung hast du an Schas, gell? Ja, du hast an Schas an Kleidung. Genau. Wie ich schon vorhin gesagt hab. Die Carla kannst du vergessen. Gut. Wolfgang verrottet in der Hölle und ich kann ruhig schlafen. Danke. Ja, bitte. Brauchst du irgendwas? Klar, ich schau's mir an. Von allem etwas. Ah, das freut mich, dass du von allem etwas hast. Wirklich, Mädchen, ich bin so was von dermaßen entblödet von dir, wirklich. Also, na. Ach ja, so. Da machst du's mit. Da wenigstens wieder fünf Stimpacks. Also, wir sind noch net ganz arm. Aber wir werden en Superkleber brauchen. Wart einmal, was kann ich denn ihr andrehen? Buffout braucht ma net unbedingt. Katzenfleisch, schön. Fleisch und Bohnen. Ghoulfleisch kann sie haben, wenn sie da Spaß dran hat. Bier ist Heilpulver, Hirnpilz kann sie haben, den hab ich nämlich schon. Hutblume, Hundefutter. Ja. Karotten, Karottenblume, Kartoffelchips, Saugummi, Kaugummi, bla bla bla, Köterkeulen, die halten ma uns, Leguanbissen. Med-X kann sie sich nehmen und aa halten. Brauchen ma dabei aa net. Passt, da können ma noch was hergeben, wenn ma was brauchen. Wir brauchen Kleber. Blei. Silber, Glas und Gummi brauchen ma jetzt net unbedingt. Öl, Stahl, Zigaretten, Stoff, Teddy. Nehmen ma mit. Terpentin, Stahl und Antiseptikum. Können ma brauchen, können ma aa brauchen. Antiseptikum, Zementsackel. Gut. Sie hat das Zementsackel und ich geb ihr das Speibsackel. Zahnrad, was haben ma da? Antiseptikum, Kork, Gummi, Glas, bla bla bla, bla bla bla. Nehmen ma aa noch mit. Nehmen ma aa noch mit. Nehmen ma aa noch mit. So, und ich verkaufe jetzt das radioaktive Wasser. Wo ist denn das? Für was brauch ich das? Weiß kein Schwanz. Sunset Sarsaparilla, das halten ma uns. Die sieben Rollen. Die Tato kann sie haben. Die Tato-Blume kann sie haben. Die Teebeere. Ultrajet. Weg damit, brauchen ma dabei net. Verstrahltes Blut kann sie haben. In Whisky kann sie haben. Die wilde Mutterbeere. In Wodka XL. Die halten ma uns einmal. Das wird sicher nicht unser letzter Drogenrausch sein. Ja. Hast du vielleicht 38er Muni? Ah, 308er, her damit. Du Geigen. Her damit. Na, siehst, uns ist sogar noch was überblieben. Cool. Hat was. Passt. Danke dir, Meisterin. Wisst ihr, was ich mir jetzt grad überlegt hab? verbessert. Ich mein, is jetzt nur so ein Gedankengang. Schreibt's mir's bitte in die Kommentare, wenn ihr was wisst. Hat es irgendwelche Konsequenzen, wenn ich die Carla... Wart einmal. Ist das ein unsterblicher NPC? Was, wisst ihr was? Ich brauch eigentlich nur laden, oder? Hilfe! Ich möcht nur was schauen. Aha, okay. Da ist nichts mehr. Naja, das zahlt sich aber auch nicht aus. Okay. Ja, sorry, ich wollt's probieren. Entschuldigung, lass mich doch. Okay. Das zahlt sich mal nicht aus. Aber dafür haben wir eigentlich schön wieder aufmagaziniert. Ich hab da irgendwo Raider gehört oder sonstigen Scheiß. Okay, das wird wieder so eine Zufallsbegegnung oder so gewesen, so ein Zufallsereignis, aber naja. Wir müssen unseren Charakter trotzdem noch ein bisschen aus... Ausrüsten. BZW, der Charakter gehört noch gestärkt. Das ist das Problem, was wir haben. Und das ist ein gewaltiges Problem. Und da müssen wir uns überlegen, was wir verkaufen. Aber ich glaub, das werden wir dann in der nächsten Aufnahme machen. Genau. Wir werden die Mods mitnehmen. Die werden wir verkaufen in Diamond City. Für was brauch ich, für was sind die da drinnen? Oder ist das für irgendeine Quest? Weißt du was, die halten wir uns einmal. Wurscht, die halten wir uns einmal. Ah, da brauch ich Level 3. Scheiß. Und das ist Das is so ein Scheiß. Ich hab nur vier Kleber von viere. Ich probier's einmal. Ein Stummellauf. Und wo ist jetzt der Unterschied? Achso, das ist der Unterschied. Gut zu wissen. Ein Spack. Da können wir nirgends mehr was machen. Ja, hilft ja nix. Was hat der? Ingenieurskunst 3, aber das kommt erst sehr spät, glaub ich, was ich bis jetzt gesehen hab. Na gut, es hilft eh nix. Es war jetzt eine sehr lange Aufnahme. 1,5 Stunden oder knapp 90 Minuten, das muss gefolgen. In der nächsten Aufnahme. Bei der Rüstung können wir nix machen dabei. Da müsst ich wieder obi in Richtung da obi. Aber das will ich jetzt nicht. 10, 10, 1, 1, 3. Können wir uns nicht mehr herrichten. Wie schaut sie denn jetzt aus, unsere Madame? Weißt was? Eine andere Idee. Wo hab ich denn die Dings hingehaut? Mein Problem ist, dass ich in Cozy jetzt noch nicht mitnehmen mag. Oh. Das hat bei mir mit Charisma noch nie so arg ausgeschaut. Okay, aber mit denen muss ich jetzt leben mal für eine Zeit. Passt. Jetzt haben wir da lang genug dumm geschissen, ehrlich gesagt. Und schön langsam krieg ich ein bisschen einen kleinen Holprigen im Anus. Gut, das haben wir alles dabei, das haben wir alles dabei. Weißt was? Wir werden das Addictol noch nicht verwenden. Wir werden das noch nicht verwenden. Wir lassen das Addictol da. Ist, glaub ich, sicherer. Und zwar, das Ganze wird jetzt so ausschauen. In der nächsten Aufnahme spazieren wir, schau her, das kann ich dir gleich sagen. Da hol ich euch da dazu. Dann spazieren wir da runter über diese Brücke. Alice Shop, keine Ahnung, ich will in Richtung Diamond City. Und dort werden wir dann einmal alles verkaufen. BZW, wir werden da auch noch ein bisschen was mitnehmen, was uns halt was bringt. Vom Preis her. Der zum Beispiel bringt uns was. Die Splittergranaten nehmen wir mit, die werden wir benutzen. Glaub ich. Ja, ich such mir da jetzt was aus, noch ein bisschen was. So ungefähr um die 300. Und das nehmen wir dann mit. Genau, zum Verkaufen. Den nehmen wir mit, weil unsere Waffen haben wir ja eh markiert und umbenannt. Weg, weg und die zwei noch weg. Gut, und ich hätt gesagt, den verkaufen wir noch. Und ich hätt gesagt, beim nächsten Mal geht's da weiter. Und ich hoff, du hast jetzt ein bisschen Spaß gehabt, trotz einiger Rückschläge. Wir haben auch das mit den Supermutanten geklärt. Aber wie du siehst, unser Charakter ist doch nicht ganz für den... Ja, unser Charakter ist noch nicht ganz bereit für den Überlebensmodus. Wir müssen noch dringend dran arbeiten. Bis zum nächsten Mal und ich hoff, du hast ein bisschen Spaß gehabt in diesen 90 Minuten der Aufnahme. Bis zum nächsten Mal. Baba!